Am Abend vor Weihnachten Dämmerstille, Nebelfelder, Schnee durchglänzte Einsamkeit und ein wunderbarer, weicher Weihnachtsfriede, weit und breit. Nur mitunter, Wind verloren, zieht ein Rauschen durch die Welt und ein leises Glockenklingen wandert übers stille Feld. Und dich grüßen alle Wunder, die am lauten Tag geruht und dein Herz singt Kinderlieder und dein Sinn wird fromm und gut und dein Blick ist voller Leuchten, längst Entschlafenes ist erwacht und so gehst du durch die stille, wunderschöne Winternacht. Untertitelung des ZDF, 2020